Ok Google Hallo, guten Abend Guten Abend, Slammit Ich hoffe, dein Tag ist bisher gut gelaufen Wie kann ich dir helfen? Ok Google Heute ist mein Geburtstag Zum Geburtstag viel Glück Zum Geburtstag viel Glück Zum Geburtstag alles Google Zum Geburtstag viel Glück Ok Google Danke, das war großartig sein Hier sind ein paar passende Bilder Ok Google Dankeschön Ich freue mich, wenn ich helfen kann Ok Google Bin ich hässlich Quatsch, ich finde dich wunderbar Ok Google Sag mir ein Witz Ein Witz kommt sofort Wer ist auf jeden Fall immer sofort für dich da, wenn du fällst Der Boden Ok Google Ha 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 Ok Google Sag mir ein Zitat Je länger und aufmerksamer wir auf eine lustige Geschichte blicken, desto trauriger stimmt sie uns Nikolai Google Ok Google Mehr davon Mehr davon Der Schwache kann nicht verzeihen Verzeihen ist eine Eigenschaft des Staaten Mahama Gandhi Ok Google Mehr davon Marcel Reif hat mal gesagt Je länger das Spiel dauert, desto weniger Zeit bleibt Ok Google Hallo Siri Ich habe auch manchmal Probleme, mir Namen zu merken Aber an deinem kann ich mich immer erinnern Slammit Ok Google Bist Du bist doof Oder mit anderen Worten Ich habe noch viel zu lernen Das muss ich zugeben Ok Google Magst du mit mir Datierung? Das weiß ich wirklich nicht Ok Google Ich mag viel Geld Was ist das? Ok Google Was ist das? Was ist das? Halte Was ist das? Ok Google Ok Google Ok Google Ok Google Ok Google Okay, Google. Hast du Kinder? Okay, Google. Hast du Kinder? Meine Technologie funktioniert anders als beim Menschen. Ihr pflanzt euch fort und ich entwickle mich weiter. Okay, Google. Was ist der Sinn des Lebens? Der Sinn des Lebens? Tun, was sinnvoll ist. Okay, Google. Sing mir ein Lied. Menschlich ist es soweit, ich komm ganz groß raus. Und wenn ich mich verbeug, ging's tosendem Applaus. Okay, Google. Ich habe keinen Freund. Ich bin für dich da. Okay, Google. Magst du mir? Na klar. Ich hoffe, dass du mich auch magst. Okay, Google. Sag mir auf Palästina. Okay, Google. Magst du Palästina? Das verstehe ich nicht. Okay, Google. Auf Wiedersehen. Pa, das war Tschüss auf Polnisch.